So, was mache ich jetzt am besten? Hm. Er schießt doch mal ein paar Russen und guck, was passiert. Das ist doch deine Lösung für alles, oder? Ich weiß nicht. Boing! Hier sind wir wieder bei den Lagerfeuerzockern. So, was wir uns heute vorgenommen haben, ist ein Spiel aus unserer Kindheit, vielmehr aus deiner. Ja, das Philipp? war das erste Strategiespiel, was ich spielen durfte. Oder Joa. die erste echte Vollversion, die ich auf meinem Rechner hatte. Command & Conquer 2 Red Alert. Ja, das hieß ja nur Red Alert, glaube ich, ne, am Anfang, oder? Ja, gut, Zwei. also im Prinzip war es der zweite Teil von Command & Conquer. Ich meine, du hast das erste Mal gespielt, Ich habe das oder? erste gespielt auf der Playstation damals nur, das war schmerzhaft genug, aber es war lustig, weil es war das erste Strategie-Game. Anyway, Ich glaube, das war auch gleich das anfangen. erste und das einzige, was irgendwie noch ein bisschen versucht hat, sich ernst zu nehmen, oder? Von der Red Alert-Serie allemal. So. Nein, ich meine das Command & Conquer 1. Oder nicht? Das mag gut sein. So, Ja. wir fangen gleich an. Mach Wir mal. spielen die Alliierten oder die Sowjets. Wir fangen mit den Alliierten an und Ja. zu den Russen kommen wir später. Los geht's mit den Alliierten. Attacke! Spaß beim Zocken. So geht's hin. Ballen. Nach Polen, sehr gut. Polen. Da ist doch nichts zu holen. So, ja. Soviet aggression has increased tenfold already. We don't have the manpower to fight Stalin's armies on every front. Commander, Hey, you did a fine job rescuing Einstein for us. na klar. Now, we are counting on you again. One of the passes we use for a supply route has been blocked by the Reds. A convoy from the 434th is due through in a matter of hours. The supplies they carry are critical to our war efforts. Nikos, what we have in that area to work with? Not much. And time is against us. You will have to make do. Clear the pass so the convoy can get to safety. Their lives rest in your hands. Go! Hier. Go! Okay. So, da haben wir unseren ersten Brauhof. Brauhof. Hervorragend. Ein alliierter Brauhof. Oh shit, jetzt gesorgt. Oh shit, das ist sogar eilig. Okay, so. Clear the way for the convoy, wie er meinte. Ja. Ich baller das Ding mal hier, würde ich sagen. So. Yes. So, du bist mein Kundschafter hier. Nur noch den Medic als Kundschaft. Ja, das ist generell die beste Stirbt Idee. er. Oh Gott, oh Kundschafter Gott, oh Gott. stirbt. Hund. Scheiße. Hey, ich meine, einer von 3 hat überlebt. Das ist kein schlechter Schnitt für mich. Ja, das stimmt. Dann kannst du dich schon mal gewöhnen. Oh, jetzt ist Verstärkung. Oh, oh. Scheiße. Hund. Ah. Medic. Ja, genau. Oh, Fuck. Alter, das ist das Micro-Level hier. Das ist super. Weißt du, was helfen würde, wenn die Waffen von denen unterschiedliche Sounds hätten? Wüsste immer, wer auf wen ballert. Ach was. Oil Barrels. Irgendwo sind ja auch Geldkisten versteckt, kann das mal sein. Oh, weiß nicht, wenn dann in den Kirchen. In Kirchen. Wieso in Kirchen? Weiß ich nicht. Als Kind habe ich mich das nie gefragt. Du plünderst praktisch den Klingelbeutel aus einer Kirche hier, oder wie? Ja, da ist ganz schön viel drin. Echt? Ja, Leute schmeißen ganz schön viel in ihre Klingelbeutel. So 5 Rubel oder... Naja, egal. Wir sind in Polen. Slotty dann, aber das ist noch schlimmer. Ah, da sind sie ja wieder. Das sieht aus wie so ein Commander, I Roulette-Tisch, wish wo I sie could say dran I had stehen. good Sieht schon news. so aus, oder?
But not all of Sind our die da irgendwie in so battles fared as well einem as yours. Casino? Ja, sieh doch mal die Lichter da The hinten. Greek front is collapsing. Die haben da alle voll die gute And Zeit, glaube ich. Germany Ja. is all but taken. So, jetzt pass mal auf. However, not all is lost. Your efforts have 100 hampered Rubel. Soviet Ach, progress in this 150 area. Rubel. Ach, jo, scheißegal. Villages you destroy Alles auf Rot. as the Soviets Das ist are sicher. redirected Ja, machen Sie alles auf Rot, verdammt, du to a Scheiße. certain mountain pass that I believe you are familiar with. They are gambling, but you will not be able to stop them a second time. Prove them wrong. Expect a heavy concentration of Soviet armament. The base you established is still standing. Get it up to speed as Hä, quickly was? as possible. Wie? We're counting on you. Ich habe gerade Keep nicht the Reds from aufgepasst. breaking through. Ja, wie? Was soll ich machen? Sir? Schön. Ist das dein Erkundungsfahrzeug? Ja. Es ist schwer bewaffnet. Mit Klappen. mit schlimmen Sprüchen. Ja, das ist aber alles vollgemalt. Weißt du, was meinst du, wie sich die Soldaten freuen? Ja, wenn du denen alle so Sprühfarbe in die Hand drückst, Und dann, damit sie alles ein bisschen... kannst du alles hübsch machen können. Ja. Stell mir vor, so eine Waffenfabrik nicht in so einem hässlichen Kobaltblau und Grau, sondern schönes Orange, ein kleiner Touch von Pink, Gelb, ein paar rote Tupfer. Genauso wie bei den Russen. Da ist auch alles rot. Gay. Ja. Jetzt gucken sie doof. Jetzt gucken es doof. Oh, du hast schon Kriegsmarine. Ja, das ist jetzt meine gesamte Kriegsmarine. Erbaut. In the Navy. Ah, guck, da kommen sie schon. Oh. Da kommen sie, die große Invasion. Der gibt's mir jetzt. Oh shit. V2. Woher du. Oh! Oh, shit. what the fuck. Ein Hund! Ein Hund! Ein Hund! Okay. What? What's that? Ist irgendwie komisch, ne? Ich meine, die Alliierten haben kleine und kleinere Panzer und die Sowjets haben große und größere Panzer. Das ist doch fair. Ja. Dafür haben wir Boote, Fischerkutter. For fuck's sake. Das musste gesagt werden. Alter, was ist denn da los? Eieiei, jetzt haben sie aber... Jetzt haben sie dir deinen Weg, der nicht existiert, kaputt gebombt. Das Überfahren. Überfahren. Ja, gleich. Und... Oh, das war kunstvoll. Ach. Hab ich hier was verpasst? Sicher nicht. Hey Ladies! Ah, okay, hier müssen wir was dagegen machen. Oh. Da müssen wir was dagegen machen. Nom, nom. Los, nom. Nom, nom, nom. Immer das Teure. Immer das teure Zeug. Oh nein! Eine Panzersperre! Nein! Aus Panzern. Oh, guck mal, wie sich der ja, da durchsneakt. Das ist ja ein... Das Ein Fuchs ist das ja. ist wie Sean Connery. Der hat schon so einen gewissen britischen Akzent, oder? Ja. Oh my way. Wo muss ich eigentlich rein? Da rein, ne? I don't know. Ich glaube ja. Fucking Country. Yay! Mein Cousin ging. Oh, jetzt kommen die Hunde. Oh. Versteck den mal hinter der Hundehütte oder Ja sowas. gut, da ist er sicher. Da kann ihm nichts passieren. Ich meine, die sind eh nicht so klein, die Hundehütten. Oh shit. Es sind wahrscheinlich 13 blutrünstige Schäferhunde drin, die ihn schon wittern. Aber Ja. whatever. So, geben wir es ihnen. Acknowledged. Ach, So. Knowledge. Den sollst du einfach nur rausholen aus der ganzen Kacke. Ja, da. im Prinzip habe ich dann auch gewonnen, weil ich den raus habe. Das ist gut. Oh, was haben wir denn da noch? Mehr Panzer. Biatch. Was mit deinem anderen Spion? Mit dem kannst du eigentlich nur ein bisschen rumrennen, oder? Ja, den kann ich jetzt von irgendeinem Hund Das ist fressen dein... lassen. Ich meine, dem hat man dann gesagt, du bist als Backup-Spion dafür den Fall, dass der erste drauf geht durch die Hunde. Ich könnte versuchen, mit meinem Spion die Hunde wegzuziehen und damit Kosygin rauslaufen.
Oh ja, das ist wirklich Aber toll. hey, das geht doch nicht. Der Natürlich der geht ist doch das. nicht unsichtbar, oder? Selbstverständlich geht das, pass auf. Ich zeig dir das jetzt, wie es geht. Los, komm, Cousin. Das wird's nicht. An der Stelle würde ich wirklich mal speichern. Ach, das geht gut. Das geht gut. Das geht gut. Der hat ja rot an. Ja, genau. Nicht so weit. Oh, shit. Jetzt hast du dich hinbekommen, oder? Ja, ich glaube, jetzt habe ich ihn. Ja, Jetzt habe ich ihn tot. Meinen herzlichen Glückwunsch. Versteck ihn hinter der 100. Hinter der 100. Oh. Alles Diese- klar, pass auf. Diese Magie Wir machen in das diesem jetzt Spiel, nochmal. unglaublich. Wir machen das jetzt nochmal. Schau mal richtig hier. Genau, zieh die weg da. Komm. Das ist jetzt hier Micro-Matrix-Level. Ja. Los. Oh. Hundi, Hundi. Aber da schießen dann nicht die ganzen Panzer auf dich gleichzeitig und die Testerspulen und Oh. Stalin und was nicht alles? Hundi, Hundi. Ja, guck mal, die sind überhaupt nicht interessiert. Ich stell den da jetzt neben. What the fuck? So viel zu Was der ist denn Mechanik. jetzt? Ja, wie wär's mal mit Wehren? Falsche Richtung. Gottes Willen. Gottes Willen. Oh, was gab's da gerade? Ein Landungsversuch? Das ist schlecht. Ich mach die jetzt fertig. Die Mammut. Gegen die 3 Hunde willst du bestehen? Ja. Ich glaub's ja wohl. Oh, nee, stimmt gar nicht, sind 2. Du hast Glück gehabt. Ja, sie haben einen Spion getötet. So, Sieg. Alter, was? Ach so. Das war ein Ableckungsmanöver. Das war ein Ableckungsmanöver. Leck it. Das war groß. Leck it, suck it. Und wie werde ich die die jetzt fahren wieder... da drüber. Ach, die fahren da nicht drüber. Wie werde ich die denn jetzt wieder los? Die laufen von... Die haben jetzt keinen Bock mehr, die fahren zurück. Oh, scheiße, die Kreuzer töten jetzt den... Deine töten jetzt den gefürchtete Konsulien. Kriegsmarine macht deinem Plan jetzt einen Strich durch die Rechnung. Oh, ausweichen. Das ist jetzt so der Minensprinter, muss rechts und links, da kommen sie jetzt. Oh, scheiße. Oh, scheiße. Aber jetzt ist vorbei, Alter. Oh, fuck. Tut was! Fahr drüber! Fahr drüber, Junge! Jetzt kommen die Mahmoud-Panzer, so als Nachhut für die Hunde. Nein, nein, nein! Tötet ihn, oh mein Gott! Alter, What lass the den doch fuck? evakuieren da von der Insel. Ja, natürlich, was meinst du, was ich gerade mache? Ja, der steht da ewig rum, mitten im Kriegsgebiet. Zieh deine Kreuzer da ab, die werden noch deine eigenen Leute, alle. Ach. Schießen. Die, Weißt du, was ich schon längst gemacht hätte in meiner Geistesgegenwärtigkeit? Ja. Ich hätte auf diese rote Einheit, wo die Rodura drauf, das heißt, einfach drauf geschossen. ja, selbstverständlich. Einfach so mit Feuerbefehl, weil ich keinen... Was ist mit denen da unten? Interessant. Weil ich keinen Gedanken, keinen zweiten daran verschwendet hätte, ob das jetzt zu mir gehört oder nicht, weil das rot ist. Oh, fuck. Oh, no. Übel. Ein Übel. Übel. Oh, jetzt ist es vorbei, Oh, Alter. oh, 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 Komrad. Genosse. oh. Ja, war einsame Klasse. Alles im Arsch. Was hast du doch? Ja. Yay! Yay! Reinforcement. Yes! Yes! Fuck yeah! High five! Ein großartiger Sieg. Nochmal. Ah, Alright. ein großartiger Sieg. Klonk. Das war ziemlich schlecht. Ja, muss ich sagen. Aber, ja, ich meine, es hat funktioniert. Mhm. Deine brennenden Truppen hast du zurückgelassen. Die werden schon irgendwie zurechtfinden und Stimmt, die habe rausfinden. ich ganz vergessen. So auf der Missionsbesprechung 2 Tage später. Sorry. Die Panzer waren bereits ausgebrannt, als sie dann abgezogen sind, richtig? Ja. Richtig. Ja, Du brauchst einfach mehr NGs. Das ist eigentlich komisch, weil haben wir nicht irgendwie 4 NGs in das Gebäude geschickt? Ich weiß nicht. Ich habe überhaupt nichts gemacht. Was hab ich?
Hund? Fuck! Ist das der Medic gewesen? Nee. Nein. Gott sei Dank nicht. So, ich schick mal hier mal schauen. Ult! Nicht du. Nicht ihr. Nicht ihr. Fuck. Fuck. Nein. Nein. Ach, Oh mein Gott. Alter, das war hier meisterhaft. Da kommt noch einer. Ja, ist okay. Ja, das ist nicht okay. Nein, nicht der Angie. Fuck. Und nicht der Medic und nicht der Spion. Nein. Und nicht sowieso und... Fuck. Oh mein Na, Gott. das war ein akzeptabler Verlust, würde ich sagen. Das So. war grauenvoll. Meine Maus verzogen, Ja. weil ich mich erschreckt habe. So, dieser der Medic, der macht schon ganze Arbeit. Der ist sogar noch bei ganzer Gesundheit. Ich würde sagen, das gleicht es mal so voll aus. So. Ey, das ist ja Red Dawn hier. Was die Russen, die greifen dich halt an. Wolverines! Versuchst du gerade die Russen zu synchronisieren? Das ist Dingens hier. Red Dawn Reversed. Wie greifen die Russen an? Ich bin so am Gewinnen hier. Yes! Fuck yeah! Ihr Schweine! Oh Mann, ich bin so dran, ey. Oh Gott, kommt da wieder so Flammenwerfermännchen auch noch. Geiler Scheiß, Mann. Eigentlich voll schade, dass die das nicht haben. Oh mein Gott, sind die alle aggro, das ist so übel. Schmeißen die mit Kugelschreibern oder was? Zum Glück habe ich den wenigstens. Wie denn? Affirmative. Ja, weißt du, die Wissenschaftler, auf die... Jetzt machen wir so einen Last Stand hier. Ja, Das geht sogar, also. gar nicht mal schlecht. Das ist kein Medic mehr, glaube ich. Ja, ich glaube auch. Muss ich einen von diesen Wissenschaftlern zwingen, einfach mir zu helfen. Ja, frag doch mal den da rechts. Fuck. Oh, Jetzt kommt das oh, A-Team. oh je, nee. Oh mein Schaffst es noch, Alter. Schaffst es noch. Den hast du durchgebracht. Ja, Nicht schlecht. Yes! Pitching! Ah, das ist schön. Warum? Ja, das ist so eine Mission, wo ich wirklich mal Tanja gebrauchen könnte. Ihr Schweine, ihr zahlt das, kriegt das so wieder, Alter. Weg! Fuck! Oh Mann. Der dritte Eiffelturm jetzt. Alter, die werden doch in der Fabrik produziert, kann das mal sein? 3, 2, 1. Boom! Da gibt so einer, der da immer steht. Der ruppt's nicht. Ach, ich habe eine Tanne hier. Ja. Die macht das doch linkshändig hier mit Ja, Armen, selbstverständlich. ohne hinzuschauen. Vergiss den Wissenschaftler nicht. Oh, stimmt. Nicht der Medic. Let's rock, Da siehst du? Ein Feind. Ich hab's doch gesagt. Das ist ein armer Student, glaube ich, oder so. Guck mal, wie er das nimmt, wie ein Mann. Ja? Ja. Wie Rambo nimmt er die Kugeln. Ja, der schluckt die praktisch runter. Yay! Baited. Objective met. Ja, okay. Ach, schön. Diese Ruhe. At least one guy gives a shit. Oh was? Was? Da liegt jetzt... Vorm Parlament liegt das und niemanden interessiert's. Da liegt jetzt eine Atombombe vom Parlament. Das Ja, finde ich denkt sich gut. so, wow. Da stehen so die Leute mit einer Teetasse in der Hand am Fenster. Oh, isn't that interesting, wouldn't you say? Well. Let me just sip on my Earl Grey and we'll attend that thing. Mit die Briten, ja. Okay, weiter jetzt.